Leute, willkommen bei Bestes Produkt. Heute schauen wir uns die besten Senseo Switch-Tests an. Ich habe diese Liste basierend auf meiner persönlichen Recherche und Meinung zusammengestellt und versucht, die Produkte nach Preis, Qualität, Widerstandsfähigkeit und mehr zu sortieren. Für weitere Infos über die aktuellen Preise der Produkte kannst du dir die Links in der Beschreibung unter dem Video ansehen. Also, legen wir los mit der Liste. Fünfte Produkt auf der Liste ist der Philips Senseo HD 6554-90. Die Philips Senseo HD 6554 ist eine großartige Ergänzung für Ihre Küche, wenn Sie gerne Kaffee trinken. Die Maschine verwendet Parts, die einfach zu verwenden und in verschiedenen Geschmacksrichtungen erhältlich sind. Sie verfügt über eine automatische Abschaltfunktion, so dass man sie eingeschaltet lassen kann, ohne sich Sorgen machen zu müssen, dass das Gerät kaputt geht oder Strom verschwendet wird. Dieses Senseo-Modell verfügt außerdem über ein integriertes Mahlwerk, so dass Sie die Bohnen nicht separat mahlen und hinterher nicht aufräumen müssen. Wenn Sie schnell eine Tasse Kaffee haben möchten, ist dies das richtige Produkt für Sie. Die Senseo HD 6554 hat ein klassisches und modernes Design. Das Äußere der Maschine besteht aus silbernem Kunststoff mit einem ansprechenden, strukturierten Muster. Sie ist leicht sauber zu halten, da sich nur Staub und Fingerabdrücke ansammeln und keine Flüssigkeiten wie bei herkömmlichen Geräten. Die Kaffeeparts sind oben unter der Abdeckung versteckt. Sie können sie schnell herausnehmen, um die gewünschten Tassen zuzubereiten, ohne die Maschine selbst bewegen oder verstellen zu müssen. Nächstes auf Platz 4 kommt der Philips Senseo Viva Cafe HD 6563. Die Philips Senseo Viva Cafe HD 6563 Kaffeemaschine ist die perfekte Lösung für einen geschäftigen Lebensstil. Sie bietet ein elegantes, platzsparendes Design mit allen Funktionen, die Sie benötigen, um in wenigen Minuten hochwertigen Kaffee zu genießen. Die Philips Senseo Viva Cafe HD 6563 Kaffeemaschine verfügt über die Senseo Coffee Boost Technologie, die das volle Aroma Ihres Lieblingskaffees entfaltet. Außerdem verfügt sie über Crema Plus, um eine dichtere, goldbraune und feinporige Crema zu erzeugen. Diese Philips Senseo ist mit einer individuell einstellbaren Kaffeestärke ausgestattet, stark oder normal, was eine perfekte Extraktion und das Getränk, das Sie mögen. Die Viva Cafe HD 6563 Kaffeemaschine kann bis zu 8 Tassen Kaffee mit einer Originalpackung Senseo Parts zubereiten. Mit ihrem eleganten und kompakten Design eignet sich diese Maschine perfekt für jede Küche, jedes Büro oder kleine Wohnungen, wie ZB. Schlafsäle. Dritte Produkt auf der Liste ist der Philips HD 7892-01 Senseo Switch. Philips Senseo HD 6574 Latte Duo genießen Sie köstlichen heißen Milchschirm mit Ihren Senseo Kaffeespezialitäten. Die perfekte Maschine für einen oder zwei Kaffees mit frischer Milch auf Knopfdruck. Mit der Senseo Coffee Boost Technologie entfalten Sie das volle Aroma Ihres Kaffeeparts für eine wirklich hochwertige Tasse Kaffee. Dank der programmierbaren Tassenbefüllung können Sie Ihren Kaffee genau auf die von Ihnen bevorzugte Menge abstimmen. Und mit ihrem eleganten Design und der köstlichen Crema ist die Philips Senseo HD 6574 Latte Duo der Beweis dafür, dass Premium-Qualität und Geschmack in jeder Tasse gebrüht. Senseo Kaffeemaschinen sind in den Vereinigten Staaten, Kanada und Mexiko bei Walmart, Bed Bath & Beyond, Amazon.com, Target und anderen Händlern erhältlich. Das neue Modell verfügt außerdem über eine Coffee Boost Funktion, mit der Sie noch mehr Aroma aus Ihrem Lieblingskaffee herausholen können. Eine weitere großartige Neuerung ist die verbesserte Tassenhalterung, die dafür sorgt, dass die Tassen unabhängig von ihrer Größe während des Brühvorgangs stabil bleiben. Zweite Produkt auf unserer Liste ist der Philips Senseo HD 6574-20 Latte Duo. Philips Senseo HD 6574 Latte Duo genießen Sie köstlichen heißen Milchschirm mit Ihren Senseo Kaffeespezialitäten. Die perfekte Maschine für einen oder zwei Kaffees mit frischer Milch auf Knopfdruck. Mit der Senseo Coffee Boost Technologie entfalten Sie das volle Aroma Ihres Kaffeeparts für eine wirklich hochwertige Tasse Kaffee. Dank der programmierbaren Tassenbefüllung können Sie Ihren Kaffee genau auf die von Ihnen bevorzugte Menge abstimmen.
Und mit ihrem eleganten Design und der köstlichen Crema ist die Philips Senseo HD 6574 Latte Duo der Beweis dafür, dass Premium-Qualität und Geschmack zu Hause möglich. Die Philips Senseo HD 6574 Latte Duo ist die einzige Kaffeemaschine, die Ihnen köstlich cremigen Milchschirm mit ihrem bevorzugten Senseo Kaffeepad-Kaffee liefert. Das Design dieser Philips Senseo HD 6574 Latte Duo Kaffeemaschine bietet Ihnen ein modernes, kompaktes Gerät, während die frische Crema immer noch ein authentisches Erlebnis bietet. Mit ihrem ergonomisch geformten Griff und der einfachen One-Touch-Bedienung bereitet diese Latte Duo Kaffeemaschine mit großem Fassungsvermögen 1 oder 2 Tassen in weniger als 60 Sekunden zu. Verpassen Sie also nicht den reichhaltigen, cremigen Milchschirm für Ihren Kaffee. Schließlich, die Nummer 1 auf unserer Liste, der Philips Senseo HD 6592. Die Senseo HD 6592/60 Switch 2-in-1 Kaffeemaschine von Philips ist perfekt für alle, die sowohl Filterkaffee als auch Kaffeepads verwenden möchten. Die Thermoskanne aus Edelstahl kann bis zu 7 Tassen Kaffee zubereiten, und mit 3 einfachen Tasten können Sie zwischen einer Tasse und einer Kanne Kaffee wählen. Die Senseo HD 6592/60 hat auch eine individuell einstellbare Kaffeestärke, so dass Sie Ihren Kaffee genauso zubereiten können, wie Sie ihn mögen. Die Senseo HD 6592/60 ist eine Kaffeemaschine aus Edelstahl mit schwarzem Sockel und Glaskaraffe. Sie hat verstellbare Teile, sodass sie sowohl als Kaffeepadmaschine als auch als Filtermaschine verwendet werden kann. Die Senseo HD 6592/60 ist mit einem extra großen Wassertank ausgestattet, so dass Sie das Wasser nicht so oft nachfüllen müssen. Außerdem verfügt sie über einen elektronischen Sensor, der Ihnen anzeigt, wann der Wassertank nachgefüllt werden muss. Danke fürs Ansehen. Wenn dir das Video gefallen hat, gib uns doch den Daumen nach oben. Und wenn du neu auf unserem Kanal bist, abonniere ihn und klicke die Glocke an, damit du keine Updates verpasst.